Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu Gruppenspiel Nummer 5. Das heißt, der eine oder andere Spieler wird vielleicht schon ein bisschen auf dem Zahnfleisch gehen. Aber was nützt es? Heute gilt es noch mal alles zu geben, Sebastian. Ja, das ist richtig, Tom. Wille und Kondition sind heute Abend gefragt und ich bin gespannt, welche Mannschaft diese Tugenden eher auf den Platz dann auch bringen kann in diesem wirklich mitentscheidenden Spiel. Und deswegen freue ich mich so auf diese 90 Minuten. Gut weggeköpft. Ja, und hier geht's gleich mal mit dem Eckball los. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Toller Kopfball. Unglaublich, was der für eine Übersicht hat. Und dann dieser Ball. So, das ist jetzt der letzte Abwehr. Das war der Pfosten. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Der Schiedsrichter entscheidet auf Freistoß. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Ja, das hat er gut gemacht, der Torhüter. Sein erster Ballkontakt heute. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, und hinten darfst du keine Fehler machen. Lieber einfach mal weg mit dem Ball. Und der Kopfball nach vorne bringt jetzt neuen Schwung. Oh, das hat er gut gesehen. Und gegen diese Abwehr eine Lücke zu finden, das ist verdammt schwierig. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, das hat er schwach gemacht. Das war einfach nix. Also das macht einen ganz souveränen Eindruck, wie die stehen da hinten. Hochkonzentriert. Mit dem Kopf nach vorne gespielt. Immer wenn die Abwehr gefordert ist, dann ist sie da. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Der Ball ist erstmal raus aus dem Strafraum und sie können hinten erstmal durchatmen. Ja, da hat er sich vielleicht selbst gewundert über diese Distanz, aber ist gut gegangen. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und das passt zur Tagesform dieses Torhüters. Der scheint heute fast alles zu halten. Das war eine Glanzparade. Das war eine hundertprozentige Chance, die er da vereitelt hat. Ja, und der Keeper spielt den Ball weit übers Feld. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Oh, den Ball hat er sich förmlich vom Fuß geangelt. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Los, schieß, Junge! Und der Ball ist im Netz. Was für ein Tor, was für ein tolles Tor. So, da haben sie blitzschnell von Abwehr auf Angriff umgeschaltet. Ja, da hatten wir uns eigentlich schon auf ein torloses Remis zur Pause geeinigt. Fast zumindest, aber auch nur fast. Ja, hat er gut gemacht. Souverän mit der Brust gestoppt. Und jetzt muss er schießen. Klasse Reflex des Torhüters. Der Stürmer findet einfach kein Rezept gegen diesen, ja, überragenden Torhüter. So, jetzt kommen sie über den Flügel. Nee, das kann er viel besser, viel, viel besser als in dieser Situation. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ja, und das sieht schon gut aus, was die da unten spielen. So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab. Spielstand 1:0. Also ich muss sagen, ich habe selten ein so ausgeglichenes Spiel gesehen. Beide Teams hatten fast exakt die gleichen Spielanteile. Mal sehen, ob das auch in den zweiten 45 Minuten so bleibt. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. Das ist ja Weltklasse, wie die da hinten stehen, wie perfekt die organisiert sind. Weg mit dem Ball. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Der Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Schöner Pass. So, jetzt wird's gefährlich. Eine bessere Möglichkeit wird er heute nicht mehr bekommen. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Achtung. Oh, da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Wunderschönes Zuspiel. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, das ist aber leichtes Spiel für die Verteidigung nach solch einer schwachen Flanke. Klasse gespielt. Ja, der hat das Talent. Und das war eine Glanzparade des Keepers. Während sich der andere Torhüter langweilt, macht er hier eine tolle Parade nach der anderen. Ohne ihn würde seine Mannschaft vermutlich nicht führen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Völlig korrekt entschieden hier. Der gefoulte Spieler war nicht in Ballbesitz. Und deswegen gibt's hier nur eine Entscheidung. Rot. Und den Ball spielt er weit nach vorne. Unglaublicher Reflex vom Keeper. Oh, per Kopf, warum nicht? Tja, wenn den keiner will, dann nehme ich mir eben den Ball. Tja, er grätscht hinein in den Mann und verursacht einen Freistoß. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Er trifft! Ja, das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Ja, ein Mann mehr auf dem Platz, das ist natürlich ein deutlicher Vorteil. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ein perfekter, weiter Ball. Und super, wie er diesen Ball noch rausholt. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Und das sieht gefährlich aus. Und genauso wollen sie den Keeper sehen. Reaktionsschnell ist er da und wehrt ab. Der Ball ist im Toraus und damit Abstoß. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So unglückliches Zweikampfverhalten, da kommt er einen Tick zu spät und deswegen sieht er Gelb. Ja, ganz klar gelbe Karte, richtige Entscheidung des Unparteiischen. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, der konnte gar nicht kommen, so wie er zum Ball stand. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Klare Sache für den Schiedsrichter, er zeigt Gelb. Sauber geklärt vom Torwart. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Super Pass. Ja, das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. So, da ist der Schlusspfiff und die Mannschaft geht als Sieger vom Platz. Sie können alle zufrieden sein. Spieler, Trainer und auch die Fans. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen. Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.